Du überlegst, Greenscreen-Szenen in deinem Livestream einzusetzen? In diesem Video zeige ich dir, welche Anwendungsmöglichkeiten es gibt und wie du einfach ein gutes Ergebnis hinbekommen kannst. Herzlich willkommen bei MindNap, dem Kanal für alle, die mit Videos mehr erreichen wollen. Mein Name ist Alexander Lorenz, ich bin Filmemacher und Gründer von MindNap. Im heutigen Video geht es um Greenscreens. Die Greenscreen-Technik kommt aus dem Spielfilm und wird seit langem auch im Fernsehen eingesetzt. Der Clou dabei? Durch eine Software wird alles, was im Video grün ist, transparent und du kannst einen beliebigen Hintergrund dahinter legen. Was also einfach klingt, ist technisch anspruchsvoller, als man denken mag. Und auch was die inhaltliche Verwendung angeht, lohnt es sich einmal genauer hinzuschauen. Welche Einsatzgebiete gibt es also? Und wie kompliziert ist es, diese jeweils umzusetzen? Gaming-Streams auf Twitch kann man sich eigentlich nicht mehr ohne vorstellen. Streamer in der Ecke, aufgenommen vor einem Greenscreen. Was mit Computerspielen funktioniert, kann man natürlich auch mit jeder anderen Software machen. So lassen sich Software-Tutorials, Präsentationen von Videos oder alle anderen Formate realisieren, die ein Live-Computerbild im Hintergrund zeigen. Ein Spezialfall ist das Einblenden von Präsentationen im Hintergrund. Hier ist es oft notwendig, die referierende Person zu bewegen, wenn Folien viel Text haben. Ästhetisch interessant ist es, dass Referenten nicht direkt am Rechner sitzen müssen, sondern per Fernbedienung PowerPoint weiterschalten können. Wer an Greenscreen denkt, denkt in der Regel als erstes an teure Hollywood-Produktionen. Dort werden nach Belieben Hintergründe ausgetauscht und Charaktere stehen plötzlich in Mittelerde oder auf dem Mars. Solche beeindruckenden Effekte funktionieren aber auch in Hollywood nicht in Echtzeit, also nicht live, zumindest bisher noch nicht, aber dazu später mehr. Wenn du also die Person in deinem Livestream vor einem ganz anderen Raum zeigen willst, musst du entweder auf extra teure Hardware zurückgreifen oder Kompromisse eingehen. Das Problem liegt darin, dass bei Bewegungen der Kamera auch der Hintergrund hinter den Personen sich verändern müsste. Das geht aber nur, wenn dieser Hintergrund live gerendert wird und der Computer, der ihn rendert, genau weiß, wo deine Kamera gerade ist. Der Fachbegriff dafür lautet Camera Tracking. Die dazugehörige Technik ist nicht günstig und muss aufwendig eingerichtet werden. Aber dann sind beeindruckende Effekte möglich. Nachrichtensendungen arbeiten zum Beispiel mit solchen virtuellen Studios. Für kleinere Budgets musst du dafür sorgen, dass sich deine Kamera eben nicht bewegt. Für jede Perspektive brauchst du dazu einen eigenen Hintergrund und musst extrem aufpassen, dass niemand an deiner Kamera wackelt. Übrigens, in einem Interview, das Oprah Winfrey mit Ex-US-Präsident Barack Obama geführt hat, siehst du ein Beispiel. Obama im Greenscreen-Studio, während Oprah zu Hause sitzt. Aber für Zuschauer sieht es so aus, als wären beide im gleichen Raum und würden sich ganz normal miteinander unterhalten. Worauf musst du achten, wenn du selber einen Greenscreen für deinen Livestream nutzen willst? Du brauchst natürlich eine Kamera, Ton, einen grünen Hintergrund und die richtige Software oder Hardware für das sogenannte Live-Keying, also das Durchsichtigmachen des Hintergrunds. Das Wichtigste ist aber die Beleuchtung. Und dabei kommt es vor allem darauf an, dass du deinen Hintergrund unabhängig vom Vordergrund beleuchtest. Vor allem den Hintergrund musst du so gleichmäßig wie möglich ausleuchten. Denn Live-Keyer in einfachen Bildmischern wie dem Atem Mini oder kostenloser Software wie OBS sind limitiert in ihrer Leistungsfähigkeit. Mit einem gleichmäßigen Hintergrund machst du es ihnen viel leichter und das Ergebnis wird um Längen besser. Einen kleinen Ausblick in die Zukunft der virtuellen Hintergründe, zumindest in szenischen Filmen oder virtuellen Studios, hast du vielleicht in der Diskussion um die Serie Mandalorian mitbekommen. Hier kamen medienwirksam LED-Walls zum Einsatz, auf denen computergerenderte Hintergründe nicht mehr in der Postproduktion eingeblendet wurden, sondern schon beim Dreh zu sehen waren. Diese Technik ist noch sehr teuer, wird aber aller Voraussicht nach in den nächsten Jahren wesentlich günstiger und könnte dann auch für den einen oder anderen Livestream zum Einsatz kommen. Greenscreens bieten tolle Gestaltungsmöglichkeiten, sind aber auch mit einigen technischen Herausforderungen verbunden. In einem der nächsten Videos zeige ich dir dann auch ein kleines Setup für Live-Keying. Wenn du bis dahin mehr über die Planung von professionellen Livestreams erfahren willst, schau mal ins hier verlinkte Video rein. Ansonsten hoffe ich, das Video hat dir gefallen. Lass uns gerne ein Like und ein Abo da und schau bald wieder rein bei MindNap mit Videos mehr erreichen.